Oftmals sind wir in Gefahr, alle Sachen im Leben genau so zu machen, wie es vielleicht die meisten machen, wie man es vielleicht macht oder wie es uns so angenehm ist. Aber Jesus sagt vielleicht heute Abend irgendwo an dein Herz klopfen und sagen, komm mal ein bisschen mit mir. Vertrau mir mal. Schlag mal die Bibel auf. Schau mal, was ich dir zu sagen habe. Tu dein Herz auf für das, was ich dir sagen möchte. Und ich bin überzeugt, und das sage ich aus tiefstem Herzen raus, es ist der beste Weg für alle von uns, wenn wir mit Jesus zusammenkommen. Jetzt wollen wir aber auch noch recht herzlich alle begrüßen, immer wieder die Predigt auf Podcast. Schauen, geben wir Ihnen einen lauten Applaus aus dem Kalkofen raus. So schön habt ihr eingeschaltet. Wir sind in der Serie «Entdeck deine wahre Identität». Wir hatten letzten Sonntag so ein bisschen das Thema gehabt, dass wir unsere wahre Identität verankern in Jesus. Und wir haben so ein bisschen die Geschichte angeschaut, wo Jesus ja in der Bibel erzählt, dass wir unser Leben, also wie unser Haus, nicht auf Sand aufbauen, sondern auf dem Fels, also auf Jesus als Fels. Weil wenn ein Sturm kommt, das nicht alles zusammenkracht wie ein Kartenhäuschen. Heute geht es weiter, und zwar ist das Thema Mut zur Veränderung. Ich glaube, auch eine stabile Identität können entwickeln, heisst auch, Mut können zu entwickeln, immer wieder Veränderungen einzugehen. Veränderungen einzugehen, das gibt, glaube ich, auch einen Boden, dass wir geniale Beziehungen erleben, dass wir berufliche Erfüllung finden, dass wir auch in einer Identität durchs Leben gehen, dass wir wirklich sagen können, wir nicht nur jeden Tag so überleben, sondern wir sehen auch das Gute drin. Wir sehen auch das, was sich positiv entwickelt. Ich habe das vorher auch so schön gefunden. Sachen verändern sich, aber Amelie hat ja so gut gesagt, es verändert sich auch zum Positiven. Natürlich auch sind Sachen, die nicht gut laufen, wo der Mensch, wie soll ich sagen, in voller Blüte seinen Egoismus, auch seine Machthaberei auf dieser Welt zeigt. Aber trotzdem sind wir überzeugt, da ist immer noch Hoffnung, da ist ein Gott da, der schlussendlich so zusammen hat und genau einen Plan hat, auch für diese Welt. Wie ich gesagt habe, Veränderung braucht ein bisschen Mut. Veränderung ist nicht immer unser bester Freund, weil Veränderung treibt uns oftmals weg von dem, was so schön und angenehm ist. Oder? Manchmal ist ja das Verändern eben auch nicht so angenehm, weil es uns auch in neue Fragen hineinbewegt. Und ich möchte zuerst schnell auch ein bisschen in die Bibel hineinschauen. Spannend ist dort, wie eigentlich Gott dem Josua sagt, Josua, der das Volk von Gott wie übernimmt nach dem Mose, wie er ihm sagt, ich sage dir, sei stark und mutig, hab keine Angst und verzweifle nicht, denn ich, der Herr, dein Gott, bin bei dir, wohin du auch gehst. Also ganz egal, was du morgen alles musst leisten, was alles von dir erwartet wird, du darfst sagen, ich bin stark und mutig, weil Gott hat gesagt, ich soll keine Angst haben und nicht verzweifeln. Du kannst vor jeder Prüfung sagen, verzweifle nicht, dann sagst du zehnmal deinen Namen, weil Gott ist an deiner Seite. Vor jedem Gespräch, vor jeder Herausforderung, vor jedem Stress, weil der Wecker schädert, oder kannst du ihm sagen, verzweifle nicht. Gott hat schon Josua gesagt, bist stark und mutig. Und dann wollte ich auch mutig sein und dem Wecker nicht den Kampf ansagen, sondern einfach aufstehen, wenn er klingelt. Oder? Es ist ja immer auch so ein Battle, oder? Wecker gegen dich, wer gewinnt? Ja, meistens der Wecker, der halt eben gleich. Oder sollte sonst ist es nicht gut, oder? Aber gut, der Josua hat klare Anweisungen bekommen. Spannend finde ich im Buch von Josua gegen Schluss lesen wir eigentlich etwas ganz Spannendes. Der Josua sagt, ich aber und meine Familie, wir wollen dem Herrn dienen. Das ist das Ende vom Kapitel oder vom ganzen Buch Josua, wo wir das lesen. Und ich habe das sehr spannend gefunden, weil Gott eigentlich sagt, bist mutig, bist stark. Und eigentlich der Josua sagt, ich aber und mein Haus, meine Familie, wir wollen Gott dienen. Und das ist für mich auch ein bisschen das, was ich möchte in dieser Mut zur Veränderung Predigt eigentlich angehen. Schon nur wie zu sagen, auch in der heutigen Zeit, in dieser Generation, in der wir leben, zu sagen, ich und meine Familie oder schon nur ich selber, ich probiere ein Leben mit Gott zu leben, das braucht Mut. Das ist nicht ganz 0815. Das ist nicht so, wie die meisten von unseren Kollegen und Kolleginnen vielleicht das leben. Und das braucht Mut. Mut zu sagen, ich werde ein Leben wählen, das Gott schlussendlich ehrt. Ich werde diesen Weg einschlagen. Der Josua hat dem wie Gewicht gegeben und mit Anfang sagen, er hat das unglaublich genial vollenden. Also ich will mit dem ein bisschen sagen, schlussendlich haben wir alle Träume. Wir haben alle Ideen vom Leben, Vorstellungen, wo, wie es wird weitergehen.
Aber schon nur zu sagen, ich stelle mich zu unserem Vater im Himmel, ich glaube daran, an das, was in der Bibel steht, das braucht Mut. Und das ist auch eine Veränderung. Vielleicht sind wir zwar so aufgewachsen, die Werte mitbekommen, aber irgendwann ist es gleich unser eigener Entscheid, da können wir sagen, ich stelle mich zu unserem Vater im Himmel. Wie auch immer das individuell aussieht, aber in diesen verschiedenen Lebensphasen, wo wir kommen, merken wir, es ist gar nicht immer so einfach, auch den Mut zu behalten und genau zu dem zu schauen. Ich glaube auch, in unseren eigenen Träumen, Vorstellungen vom Leben, braucht es oftmals so Veränderung. Ich war immer ein Mensch, der sehr gerne Zahlen hatte und ich kann mich so gut erinnern. Wir hatten so ein bisschen in der Unterstufe ein Battle mit einer Klassenkameradin und dort ist es nicht darum gegangen, ob wir in diesen Reihen und in diesen Matheaufgaben alles richtig hatten, sondern nur, wer schneller ist. Weil wir waren beide Zahlenvisier und nachher haben wir so ein Battle entwickelt. Das hat übelst sogar fast ein kleines Gerangel gegeben, für den Lehrer das vorzubringen. Und ich weiss auch nicht, wir hatten so einen doofen Ehrgeiz nachher. Das war wirklich ein bisschen übertrieben. Aber wir wollten sofort wissen, wenn wir bei diesen Reihenaufgaben und all das alle richtig hatten, ob echt die andere Person auch das mal wieder alles Richtige hatte. Wir waren beide sehr zahlorientiert, weil ich euch jetzt nicht erzähle, wie es beim Zeichnen, bei Naturmensch, Mitwelt und all diesen Sachen ausgesehen hat. Übelst, aber es ist schon gut. Du musst irgendwo die Fokussierung haben. Aber das ist etwas, was ich sehr gerne hatte. Darum habe ich mich entschieden, schlussendlich die Lehre auf der Bank zu machen. Die Zahlen haben mich fasziniert. Etwas anderes, sehr Grosses, ein Traum von meinem Leben war, auch einen sportlichen Weg einzuschlagen. Dürfen irgendwann meine Finanzen mit Sport zu verdienen. Das war mein Weg, wo ich irgendwann gemerkt habe, als ich mein Herz gegenüber Gott aufgetan habe, dass Gott wie so mit einer leisen Stimme oder einem Gefühl sagt, okay, schau, das ist die Zahlenwelt, einerseits mit der Bank, aber auch die Sportwelt, das ist das, was du planst. Aber eigentlich habe ich viel mehr bereit für dich. Ich habe einen ganz anderen Weg für dich bereit. Bist so viel mutig und vertraust mir. Entwickelst du den Mut, auch Sachen loszulassen, damit ich einen Weg gehen kann, den ich mit dir vorgesehen habe. Und ich weiss auch, der Kampf, noch, der stattgefunden hat, um die 20, was ich jetzt machen will. Was heisst denn das? Ich habe mir aufgeschrieben, habt den Mut, das Alte loszulassen, um Gottes Plan für dein Leben zu erkennen. Und ich sage nicht, wir sollen nicht Träume haben oder nicht Vorstellungen, aber manchmal tun wir so fest, so Ideal vom Leben festhalten an Träumen, dass wir unser Herz gar nicht auftun können für das, was Gott bereit hat. Und spannend ist, ich habe probiert, in der Priorisierung mein Herz ein bisschen mehr gegenüber dem Wort von Gott aufzutun, gegenüber den Kirchen aufzutun. Und spannend ist, was daraus entstehen. Es sind ganz andere Beziehungen entstanden in meinem Leben. Ich durfte neue Prioritäten setzen, das habe ich schon gesagt. Und ich durfte merken, wie auf das Mal Gott anfängt, weiterdenken, als ich aus dem Moment hätte können. Sachen sind in mein Leben gekommen, die ich mir niemals träumen konnte. Und das Spannende ist ja, das darf ich heute auch sagen, sowohl der Sport, jetzt mehr vielleicht über den Kalkofen, sogar über das Sponsoring von den SCL Tigers, ist in einem grossen Stil wieder zurück in mein Leben gekommen, oder? Wo ich wie losgelassen habe. Und auf der anderen Seite, wie die Zahlen und all das, ist zurückgekommen in einer Form, wo ich auch noch einen Teil im Kalkofen Treuhand angestellt sein, wie ich mir niemals vorstellen konnte. So viel ist zurückgekommen, viel grösser, als ich mir es vorstellen konnte. Und jetzt, wenn ich an diesem SCL Tigers Match gehockt, oder, ist ja so schön, oder? Wir sagen immer, oder, ich gehe ins Haus vom Herr, oder? Am Sonntag, und dann wirst du aufblühen. Und das ist im Moment jetzt Langnau auch ein bisschen so, oder? Wenn du ins Haus von den Langnauer gehst, dann gewinnen sie jedes Mal, oder? Ich bin gestern Abend auch wieder schauen, 3 Minuten Standing Ovation, oder? Und alle haben geklatscht und die Tiger gefeiert. Und dann dachte ich, so schön, und ich darf das erleben, so genial. Hätte ich mir niemals vorstellen können, dass das noch immer ein Teil von meinem Leben sein kann. Obwohl, ich habe gesagt, meine erste Priorisierung ist schlussendlich das, was Gott für mich parat hat. Im Epheser 4, ich glaube, etwa im Vers 20 steht, dass, also sagt der Paulus, dass das Alte ist vergangen, das Neues kann kommen. Jetzt habe ich auch ein bisschen gegoogelt und so ein bisschen Copilot, ChatGPT-mässig mal gefragt, was hindert Menschen daran, Veränderungen einzugehen?
Das ist spannend, das ist etwas, was ich immer wieder erlebe. Menschen strugglen mit Veränderung, schon nur aus Prinzip, weil es Veränderung ist. Irgendwie kommt etwas in den Kopf, das sagt, das ist neu, das ist falsch. Herausgekommen ist, dass die Furcht vor Misserfolg eigentlich die grösste Gegner ist vor Veränderung, aber dann auch spannend, Komfortzonen zu verlassen. Dort, wo alles gäbig und angenehm ist. Oder ich will nicht einen neuen Job, weil eigentlich ist er zwar furchtbar, aber ich weiss zumindest, wie der Job ist. Oder? Und irgendwo, vielleicht ist der nächste noch schlimmer. Oder so immer. Leute, die sogar irgendwo durch eine sehr junge Beziehung, ist auch noch gestanden, und einfach bleiben. Nur aus Angst heraus, dass nicht mehr kommt. Oder nachher, neben der Furcht vor Misserfolg, Komfortzone zu treten, ist auch noch ein bisschen die Angst vor dem Unbekannten. Spannend ist, 2. Timotheus 6,7, wie der Schreiber dort sagt, denn Gott hat uns nicht einen Geist der Ängstlichkeit gegeben, sondern der Geist der Kraft, der Liebe und Besonnenheit. In einer anderen Übersetzung, das ist jetzt extra nicht der genommen, steht sogar, Gott hat uns nicht das Gefühl vor Fähigkeit gegeben. Relativ krasses deutsches Herz. Einfach, ja, so halt manchmal eine starke Übersetzung, oder? Aber es ist gleich krass, irgendwo wie Angst, sogar irgendwo durch auch ein bisschen mit Fähigkeit, was ich sehr krass finde, irgendwo vorkommt. Und ich glaube, auch die Angst kann uns so fest hindern, unser bestes Leben zu leben. Und darum möchte ich uns ermutigen, Mut haben zur Veränderung. Mut haben zu dem, was ich am Anfang gesagt habe, schon nur die Veränderung einzugehen, zu sagen, ich lebe nicht mein Schweizer Leben, wo genau alles vorgesehen ist, dass ich möglichst gut habe, sondern ich lebe ein Leben, das ich schlussendlich mich zu Gott stelle. Gar nicht so einfach. Vielleicht für die einen oder anderen klar, im Moment, wie ist es in 3 Jahren? Wie ist es in 5 Jahren? Wie ist es in 10 Jahren? Etwas, was mir selber auch immer wieder Mut kostet, zu sagen, okay, ich sehe ja Gott so gar nicht. Ich kann nicht etwas vertrauen, wo ich nicht 1:1 einfach reden kann, wo ich nicht SMS schreiben kann. Ich kann nicht mein Glauben am Leben behalten, dass wenn ich in die Weltgeschichte rausschaue, in die Bibel hineinschaue, dass ich diesen Glauben aufbringen kann. Das braucht Mut. Dass es wahr ist, was passiert ist, dass Gott, der Sohn Jesus, wirklich auf die Welt ist gekommen. Und ich möchte mit einer Geschichte weiterfahren, wo in der Bibel steht, wo das so schön zum Ausdruck bringt. Und zwar ist dort so wunderschön noch beschrieben, wie es heisst, Komfortzone zu verlassen. Und die Geschichte kennen sicher die einen oder anderen. Die Jünger waren auf dem Boot, haben einen wunderbaren Abend mit Jesus verbracht. Jesus hat Wunder vollbracht, oder? Und hat Zeichen und Wunder da, lesen wir. Und nachher hat Jesus gesagt, geht nur mit dem Boot über den See, ich werde euch dann im Morgengrau, glaube ich, heisst es irgendwo, antreffen. Und dann gehen die Jünger, die Leute, die mit Jesus unterwegs sind, gehen nachher mit dem Boot raus. Auf einmal kommt ein Sturm. Das ist ein ziemlich heftiger Sturm, so heftig, wie das auf einem See kann stürmen, wie auch immer. Man liest, dass der See dort wirklich noch Stürme hatte. Aber dann lesen wir etwas ganz Spannendes in diesem Sturm, wo die Leute Angst hatten. Auf einmal lesen wir, wie die Jünger wie einen Geist gesehen auf dem Wasser aus. Oder dann können wir alle Formen von einem Geist sehen. Aus jedem Film. Und dann dachte ich, spooky, das ist ein Geist. Aha! Und dann lesen wir, sie haben gesehen, das war Jesus. Und dann kommt die berühmte Szene, oder? Jesus sagt zum Petrus, komm zu mir. Oder? Das ist das, was jeder gläubige junge Mann oder Frau auch mal dazu treibt, probieren, über das Wasser zu laufen. Weil der Petrus geht aus dem Boot raus und kann laufen auf dem Wasser. Ihr glaubt nicht, wie manches Gebet ich gebetet, so vor einem Ufer, sagt Jesus. Hast du nur ein Zeichen? Dann kann ich mein Leben lang opfern. Oh, jetzt kann ich übers Wasser. Dann gibt es ja noch die andere, oder? Da, weißt, vom Gideon mit den nassen Fählen und dieses Eis, oder? Wo ja 3-mal ein Zeichen hat, weil es immer noch nicht geglaubt hat, oder? Dann hat die Fählen nass gemacht und gesagt, nein, sie sind am Morgen trocken, aber drumherum ist es nass. Oder ich bin immer so jung, ich habe gesagt, irgendwo in Kirche oder was auch immer, so ein Lager oder Events Gott erlebt. Und ich habe immer einfach einen handfesten Beweis wollen. Ein Zeichen, oder? Dass Gott wirklich existiert. Dann bin ich zum Glück auf Johannes 20,29, da könnt ihr noch aufschreiben, hat er auch noch so auf Zeichenjagdzeit in eurem Leben, weil dort steht, du glaubst, weil du mich gesehen hast. Glücklich sind die mich nicht gesehen haben und trotzdem an mich glauben. Und dann dachte ich, ja gut.
Der mit diesen Zeichen, da kann ich mal kippen. Oder? Das muss ich nicht machen. Weil glücklich sind die eben trotzdem glauben. Gut, also zurück zum Petrus. So. Spannend ist, Petrus steigt raus. Ich lese euch das vor aus der Bibel. Da sage ich schön aus, wie es richtig drin steht. Komm, sagte Jesus. Petrus stieg aus dem Boot und ging auf dem Wasser auf Jesus zu. Doch als er merkte, wie heftig der Sturm war, fürchtete er sich. Er begann zu sinken. Herr, schrie er, rette mich! Wir lesen, der Petrus ist gelaufen. Auf dem Wasser. So fies. Nicht er das dürfen. Nachher lesen wir aber, dass er Angst bekommen hat. Und in diesem Moment nachher singt und ruft, Herr, rette mich. Wir lesen weiter, sofort streckte Jesus ihm die Hand entgegen, hielt ihn fest und sagte, vertraust du mir so wenig, Petrus? Warum hast du gezweifelt? Ich finde es unglaublich spannend, was wir alles aus dem herausnehmen können. Und ich habe euch extra so ein Boot mitgebracht, dass wir diese Szene nochmal zusammen vertiefen können. Und ich habe vorhin im Worship überlegt, wir wären ja letzte Woche in den Beach Holidays gewesen. Und man hätte einfach ein Video machen auf dem Meer. Und da hätte ich auch nicht so ein lustiges, voraltertümliches Schlauchboot vornehmen. Okay, gut, wir lesen, wie die Jungs in diesem Schiff gemütlich sind gehockt. Angenehm. Und dann ist ein Sturm gekommen. Dann haben sie mal ihre Chipsäcke ein bisschen weg da, oder? Vom gemütlichen Bötchen fahren. Und zueinander gesagt, hast du Angst? Ja, Angst, aber gell, wir bleiben im Boot, ist doch alles gut, aber bleiben sie am sicheren Hafen, oder? Und dann auf das Mal sehen sie, wie der Geist, wo sie nicht wissen, was das ist, dann erkennen sie, dass Jesus da ist. Jesus sagt, ich bin bei euch. Jesus sagt zum Petrus, komm zu mir. Jetzt ist ein Problem. Es stürmt. Und Jesus sagt, komm zu mir. Aber hier ist doch Komfortzone. Weißt du, was ich meine? Das Einzige, was im Leben rettet, ist das Boot. Und ich habe mich gefragt, wie manchmal in meinem Leben hocke ich so in einem Boot und Jesus sagt, komm, mach mal einen Schritt. Vertrau mir. Es gibt Gebung da. Weisst, ja, zwar es hat ein bisschen Wasser drin, nicht raus und dann passiert nichts. Aber es ist super da. Weisst, Jesus, gute Ideen. Hier kann ich mich noch heben. Und wenn es mich nachher nicht mehr heben was kommt, dann kann ich ganz schnell paddeln. Und nachher konnte ich mein Problem selber lösen. Und können wir lesen, wie Petrus diesen Mut entwickeln kann, Veränderung eingehen. Und ich dir selber vorstellen, was ist die Situation in unserem Leben, wo wir höckeln? Gebung. Alles gut. Jesus sagt, komm, verlass mal deine Sicherheit ein bisschen. Und dann sagt der Petrus, okay, wag den Schritt vom Glauben. Und er ist auf dem Wasser. Wie lange? Solange er den Blick auf Jesus hat. Wir lesen, solange er auf Jesus fixiert ist, geht er nicht unter. Doch nachher passiert etwas. Er schnallt, dass er auch auf dem Wasser läuft. Er schaut nicht mehr auf Jesus und dann geht er unter. Und durch das ist eigentlich das gekommen, dass eigentlich der Akt vom Glauben, den es gebraucht hat, er zwar gemacht, aber dann hat er die Fixierung verloren. Und ich möchte uns ermutigen, schau, keine Ahnung, wo wir sind. Vielleicht sind wir am Höckeln. Das ist nicht schlimm. Das ist gäbig. Ganz ehrlich, ich hocke manchmal so lange in meinem Boot. Und es ist der Sturm, ja, es buttelt ein bisschen. Aber es ist gäbig. Und es ist schon safe, ein bisschen. Aber der Schritt vom Glauben ist Abenteuer und braucht Veränderung. Aber dann ist eins wichtig, auf Jesus zu schauen. Das passiert oftmals, mir ganz ehrlich gesagt, oh, ich probiere einen Schritt und dann, wo ist meine Sicherheit? Und hier und da. Und dann will ich wieder zurück ins Boot, aber das Boot ist nie mehr. Und dann geht es, oder? Bildlich gesehen. Aber das Krasse ist, wie eigentlich, und dem möchte ich dann schon schliessen, spannend ist, der Petrus wagt es, schaut Jesus an, kann etwas machen, was ich bis dahin noch nie konnte. Wer weiß, spätestens im Himmel. Ist ja schön, all das, was du nicht kannst, kannst du im Himmel nicht machen. Oder? Sage ich immer, all das, was auf der Erde nicht klappt, kannst du im Himmel machen. Aber er schaut Jesus an, er läuft
Und nachher verliert er irgendwo den Fokus. Aber das Schöne daran ist, was passiert dann? Lässt ihn Jesus hängen und sagt, «Ciao, Petrus! Hättest du auf mich geschaut?» «Good night, Bro. Sleep well in der Beckenstelle» oder was auch immer. Er sagt, «Ich rette dich.» und gibt ihm die Hand. Und schau, ich weiss nicht, wie manchmal ich in meinem Leben schon einen Schritt gewagt habe und ein bisschen auf Jesus geschaut habe, aber dann bin ich unsicher geworden. Und hat mich Jesus hängen lassen. Und das ist das Schöne. Jesus fragt zwar, zweifle doch nicht mehr, aber er gibt uns die Hand. Und mit dem möchte ich schließen, wenn du im Glauben manchmal wankst, Jesus lässt dich nicht fallen, er gibt dir die Hand und hilft dir wieder auf. Und ich habe oftmals Gespräche, wo Leute sich selber verurteilen und sagen, ich habe den Glauben verloren oder ich bin nicht mehr mutig oder ich habe irgendwo Gott vergessen und jetzt ist er sowieso enttäuscht von mir und ich bin der Mensch ohne Glauben und was soll ich überhaupt, ich bleibe lieber in meinem Boot hocken. Das ist so etwas von falsch. Jesus sagt, ich gebe dir die Hand. Hat der Petrus nicht versaufen. Und das ist, glaube ich, eine wichtige Erkenntnis. Mut braucht es, Veränderung einzugehen. Das ist keine Frage. Aber selbst dann, wenn wir auch ein bisschen unsicher werden, sagt Jesus, ich lasse dich nicht hängen. Und das ist eine Identität, die wir nie vergessen dürfen. Ich glaube, es ist wichtig, dass wir uns in Jesus verankern. Aber genauso wichtig ist es auch, dass wir überhaupt den Mut entwickeln können, Veränderungen einzugehen. Oftmals sind wir in Gefahr, alle Sachen im Leben genau so zu machen, wie es vielleicht die meisten machen, wie man es vielleicht macht oder wie es uns so angenehm ist. Aber Jesus sagt vielleicht heute Abend irgendwo an dein Herz klopfen und sagen, komm mal ein bisschen mit mir. Vertrau mir mal. Schlag mal die Bibel auf. Schau mal, was ich dir zu sagen habe. Tu dein Herz auf für das, was ich dir sagen möchte. Und ich bin überzeugt, und das sage ich aus tiefstem Herzen raus, es ist der beste Weg für alle von uns, wenn wir mit Jesus zusammengehen. Und manchmal ist das herausfordernd, weil wir nicht genau wissen, was das heisst. Manchmal ist das herausfordernd, weil wir nicht mehr höckeln können. Was gäbig ist, wo wir es menschlich gesehen alles im Griff haben. Aber es ist das grösste Abenteuer und es ist schlussendlich der Plan, den ja unser Schöpfer für uns parat hat, wo ich überzeugt bin, der der beste ist.